Die Kunst der Weltklugheit von Balthasar Gracian. Glück und Ruhm, unbeständig das eine, dauerhaft das andere. Glück brauchst du gegen den Neid, den Ruhm gegen die Vergessenheit. Glück wird gewünscht, bisweilen gefördert. Es kommt von selbst. Ruhm muss erworben werden. Der Wunsch nach Ruhm entspringt dem eigenen Wert. Ruhm bleibt immer zwiespältig. Er folgt blindlings dem Außergewöhnlichen, sei es nun ein Gegenstand des Abscheus oder des Beifalls. Einsicht mit redlicher Absicht, zusammen verbirgen sie durchgängiges Gelingen. Scharfer Verstand vereint mit bösem Willen erzeugt widernatürliche Ungeheuer. Böses Wollen vergiftet jegliche Tat. Vom Wissen unterstützt geschieht das Verbrechen auf feinere Art. Unselige Überlegenheit, die der Verworfenheit dienstbar ist. Wissenschaft ohne Verstand ist doppelte Narrheit. Fleiß und Talent, ohne beides ist man nie ausgezeichnet. Jedoch im höchsten Grade, wer beides in sich vereint. Mit dem Fleiße bringt ein mittelmäßiger Kopf es weiter als ein Überlegener ohne ihn. Die Arbeit ist der Preis, für den man den Ruhm erkauft. Was wenig kostet, ist wenig wert. Sogar für die höchsten Ämter hat es einigen nur an Fleiß gefehlt. Nur selten ließ das Talent sie im Stich. Dass man lieber auf einem hohen Posten mittelmäßig als auf einem niedrigen ausgezeichnet ist, hat die Entschuldigung eines hohen Sinnes für sich. Hingegen, dass man sich begnügt, auf dem untersten Posten mittelmäßig zu sein, während man auf dem obersten ausgezeichnet sein könnte, hat sie nicht. Also müssen Natur und Kunst zusammenwirken und der Fleiß drücke ihnen das Siegel auf. Es gibt Regeln auch für das Glück, denn für den Klugen ist nicht alles Zufall. Mit einiger Mühe kann man dem Glück nachhelfen. Einige begnügen sich damit, sich wohlgemut an das Tor der Glücksgöttin zu stellen und zu warten, bis dieses sich öffnet. Andere, schon besser, streben vorwärts und machen ihre kluge Kühnheit geltend, damit sie auf den Flügeln ihres Wertes und ihrer Tapferkeit die Göttin erreichen und ihre Gunst erzwingen. Richtig überlegt, gibt es aber doch keinen anderen sicheren Weg als den der Tugend und der Umsicht. Jeder hat gerade so viel Glück oder Unglück, als er Verstand oder Dummheit besitzt. Gute Nacht.